Hallo allerseits und willkommen zum Kanalupdate für Mai und Juni 2018. Wie immer schauen wir uns an, was es so aktuelle Termine gibt, was sich so seit dem letzten Update getan hat, was ich so auf der Werkbank gerade habe und was für neue Bausätze reinkommen sind. Kommen wir doch gleich zu den aktuellen Terminen für Modellbaumessen. Da findet im Juli wieder eine statt hier in der Nähe, und zwar am 14. und 15. Juli im Militärmuseum Stammheim am Main. Das ist in Unterfranken. Das ist eine relativ große Messe, die jetzt schon zum 4. Mal, glaube ich, stattfindet. Ich habe es noch nie besucht, aber dieses Jahr möchte ich es mir mal anschauen, sofern ich Zeit habe, dass ich da mal drüber laufe. Also es kann durchaus sein, dass der eine oder andere, der da auch hingeht, mich dort antrifft. Könnt ihr gerne Hallo sagen, ich freue mich immer auf einen kleinen Plausch mit euch. Und falls ihr selber dort ausstellt, dürft ihr auch gerne Hallo sagen, wenn ich plötzlich vor eurem Tisch stehe und eure Modelle anschaue. Also das freut mich immer sehr, mit euch direkt in Kontakt treten zu können. Wo wir schon gerade von Modellbaumessen reden, möchte ich noch kurz was zu 2 Messen sagen, auf denen ich zu Besuch war. Die erste Messe war im April, die Herzog von Bayern Figurenausstellung. War wie die Jahre zuvor wieder grandios, wirklich toll, was die da ausstellen. Die Meister ihrer Klasse, möchte ich mal sagen. War ein bisschen auffällig, dass weniger Modelle im Wettbewerb waren wie die Jahre zuvor. Das hat meines Wissens nach damit zu tun, dass in Rom eine große Figurenausstellung war. Also hat das bedeutet, dass sehr viele Italiener, die normalerweise in Ingolstadt ausgestellt hätten, dann lieber nach Rom gegangen sind. Also es hat nichts damit zu tun, dass die Ausstellung irgendwie einen Bach runtergeht, sondern es war einfach nur eine terminliche Sache. Trotzdem war die Qualität natürlich sehr hoch von den gezeigten Figuren. Da habe ich auch ein kleines Video dazu gemacht. Und gut einkaufen konnte man auch. Das zeige ich euch mal schnell. Hier habe ich zum Beispiel von Two Dreamers einen Space Adventurer gekauft. Das ist eine Büste in 1:9. Das soll der Juri Gagarin sein. Bei seinem ersten Orbit um die Erde. Wirklich sehr schöne Qualität, die Figur. Bin da sehr beeindruckt und ich habe da auch schon eine Bausatzvorstellung für euch gefilmt. Als nächstes hier von John Smith Modellbau. Hier ein deutscher Infanterist aus dem Ersten Weltkrieg im Maßstab 1:16. Ich habe schon mal so eine Figur von dem Hersteller gebaut und bemalt. Ich muss sagen, das gehört in dem Maßstab mitunter zu den besten Sachen, die man haben kann. Also Alpine ist da eigentlich nicht besser. Jetzt natürlich mit 2018, mit dem 100-jährigen Kriegsende, was da jetzt ansteht, glaube ich, gewinnt der Erste Weltkrieg im Modellbau nochmal ein bisschen Fahrt. Und dem möchte ich auch Rechnung tragen und eben nochmal dieses Jahr so eine Figur zu dem Thema bemalen. Ob das unbedingt die ist, weiß ich nicht. Aber der Erste Weltkrieg wird dieses Jahr für mich nochmal eine große Rolle spielen. Und dann zu guter Letzt hier von RP Models der Viriatus. Das war ein lusitanischer Häuptling im 1. Jahrhundert vor Christus, soweit ich weiß, der sich immer mit den Römern angelegt hat. Und das ist wirklich eine sehr schöne Figur im Maßstab 75 mm, also 1:24 ist das, glaube ich. Hochgradig detailliert aus Resin, mit einer sehr dynamischen Pose auch wieder dann den Speer wirft. Also das ist wirklich was Besonderes. Das war auch sogar eine Figur, wo ich mir vorgenommen habe, wenn es die auf der Messe gibt, dann nehme ich die auf jeden Fall mit. Und ich war wirklich überrascht zu sehen, dass es die auch im Angebot gab für einen ganz akzeptablen Preis. Die zweite Messe, auf der ich war, war die 5. Modelldrift Original Ausstellung in Leipheim im Fliegerhorst Museum. Da war ich dieses Jahr auch zum ersten Mal als Aussteller selber da. Letztes Jahr bin ich ja nur als Besucher dort gewesen. Und ich muss sagen, das ist wirklich eine sehr schöne Ausstellung, auch für die Aussteller. Und ich finde auch sehr angenehm, dass sie nur einen Tag geht. Da ist nicht das ganze Wochenende belegt. Fand ich sehr angenehm. Die Ausstellung ist auch gegenüber den Vorjahren nochmal ein bisschen größer geworden, wie mir scheint. Ich denke aber, dass damit der Platz auch ausgereizt ist. Viel größer kann es eigentlich nicht werden, weil die Gebäudlichkeit schon voll belegt ist dann bei der Ausstellung. Trotzdem eine super Sache und ich hoffe, dass das auch in der Zukunft so weitergeht. Ich habe mir auch vorgenommen, dass ich da
sofern ich Zeit habe, auch in der Zukunft wieder ausstellen will. Auf der Ausstellung gab es auch einige schöne Bausätze zu kaufen. Ich bin aber stark geblieben und habe mir nichts gekauft. Ich habe schon genügend. Trotzdem ist mir ein Bausatz geschenkt worden vom Dominik. Vielen Dank an dich, bist ein super Mann. Und zwar hier ein bisschen ein älterer Bausatz von Revell, der Panzer 3N. Das ist nur ein Reboxing von den alten Imperial Series Dragon Bausätzen, die ich persönlich aber sehr gern mag. Wo immer ich die auch sehe, im Flohmarkt oder auf Messen, nehme ich mir da immer ein paar mit. Die sind mittlerweile für wenig Geld zu haben, einfach zu bauen, haben Einzelgliederketten drin. Und das finde ich ist eigentlich eine gute Sache. Die neueren Dragon-Bausätze, die mögen vielleicht ein bisschen besser sein in manchen Aspekten, aber wenn man so einen älteren Bausatz schön bemalt und altert, kann es keiner unterscheiden. Also, ich habe es geschenkt, vielen Dank nochmal, und ein Panzer 3 ist ja sowieso immer eine gute Sache, finde ich. Soviel zu den Messen, auf denen ich war. Der Panzer 3 war nicht der einzige Bausatz, den ich geschenkt bekommen habe. Und zwar hat mir der Roman noch hier von Dragon das Bison 2 geschenkt. Vielen Dank, Roman, für diesen tollen Bausatz. Das ist wirklich ein sehr ungewöhnliches Fahrzeug, und wie manche vielleicht wissen, stehe ich doch ziemlich auf den Panzer 2, aber auch allgemein die etwas früheren deutschen Panzerfahrzeuge. Mir scheint eher, dass viele mehr Panther und Tiger 2 bauen. Ich mag eher die kleineren Fahrzeuge. Und das hier ist wirklich eins von den eher ungewöhnlichen Exoten. Ja. Vielen Dank, Roman, für den Bausatz. Und der Roman hat nicht nur den Bausatz mir gespendet, sondern er hat noch eine viel wichtigere Spende gemacht. Und zwar für den Modellbau-Workshop, den ich hier fürs Ferienprogramm im Dorf mache. Da hat er mir noch ein paar Bausätze zukommen lassen. Da habe ich allgemein in letzter Zeit sehr viele Bausätze dafür zugesendet bekommen. Das ist meistens über Facebook organisiert worden. Und das waren in der Tat so viele Leute mit so vielen Bausätzen, dass ich die hier nicht alle einzeln zeigen kann. Deswegen habe ich hier ein paar Fotos für euch gemacht mit den Namen von den Leuten, die so großzügig waren und da eben was gespendet haben. Nachdem ihr gesehen habt, wie viele Bausätze da reinkommen sind für den Workshop, könnt ihr, glaube ich, ganz gut verstehen, wie überwältigt ich da bin von dieser Großzügigkeit, die mir und den Kindern da entgegengebracht wird. Das ist wirklich was ganz Besonderes, und da kann man nicht oft genug Danke dafür sagen. Das ist wirklich ein toller Chorgeist, der da herrscht unter den Modellbauern, und ist auch super für die Kleinen, dass die so ein tolles Hobby eben auch mal erfahren können. Und vielleicht bleibt der eine oder andere mal hängen und wird selber mal Modellbauer in den kommenden Jahren. Wer weiß, wer weiß. Jedenfalls ist der Kurs im Ferienprogramm von mir schon angemeldet. Termin steht auch schon. Jetzt müssen sich nur noch die Kinder anmelden, und dann muss es eigentlich auch nur noch August werden, und dann kann es losgehen. Bausätze habe ich auf jeden Fall genug dafür. Das ist gut zu wissen, weil die Kinder, die bauen wirklich wie verrückt. Die bauen alles, was sie in die Finger kriegen. Das ist wirklich kaum zu glauben, wie schnell das geht. Am 23. Mai hat sich dann ein sehr bedeutendes historisches Ereignis zum 400. Mal gejährt. Und zwar der Prager Fenstersturz und damit auch der Beginn des Dreißigjährigen Krieges. Mich hat da ein bisschen geärgert, dass das in den Medien eigentlich überhaupt nicht thematisiert wurde. Es scheint wohl so zu sein, dass der Erste Weltkrieg und vor allem der Zweite Weltkrieg den Dreißigjährigen Krieg in der deutschen Geschichte so stark überschatten, dass da eigentlich überhaupt kein
Bezug mehr dazu herrscht und die Leute sich darüber gar keine Gedanken machen. Gut, es liegt 400 Jahre zurück, aber es ist doch sehr einschneidend in der deutschen, aber auch in der europäischen Geschichte. Ich habe das jetzt jedenfalls mal als Anlass genommen, mich modellbauerisch mehr mit dieser Zeit zu beschäftigen. Deswegen werdet ihr in den kommenden Jahren von mir vermehrt Figuren sehen, die sich mit dem Dreißigjährigen Krieg beschäftigen. Ich möchte das Ganze jetzt nicht Gruppenbau nennen, sondern ich möchte euch einfach nur dazu einladen, dass ihr da vielleicht auch euch ein bisschen mit beschäftigt und vielleicht kann ich beim einen oder anderen auch das Interesse dafür wecken. Das ist natürlich eher eine Sache, die für Figurenbauer und Bemaler interessant ist, aber das ist ja auch eine gute Sache, wenn ich euch ein bisschen dazu motivieren kann, dass ihr euch mit Figuren beschäftigt. Das finde ich immer eine schöne Sache. Ich habe da auf jeden Fall ein paar gute Ideen für kleinere und größere Szenen in verschiedenen Maßstäben zum Dreißigjährigen Krieg. Das werdet ihr dann im Laufe der Zeit dann noch sehen, was da so rauskommt dabei. Schauen wir uns jetzt an, was sich so auf der Werkbank tut. Hier, das ist mein Tiger 1 Diorama im Maßstab 1:48. Im letzten Update habe ich da ja erwähnt, dass ich da momentan nicht weitermachen kann, weil ich nicht so recht wusste, wie es mit dem Diorama weitergehen soll. Das habe ich jetzt gelöst. Ist relativ einfach gewesen. Ich habe hier einfach noch eine Mauer eingefügt, dass hier praktisch noch was im Vordergrund ist und den Platz auch ein bisschen füllt. Das ist von Nemrod aus Resin eine Mauer, eigentlich für größere Maßstäbe gedacht. Deswegen waren mir da die Steine ein bisschen zu groß. Da habe ich dann noch ein bisschen nachgraviert, dass die ein bisschen kleiner werden. Ja, genau. Hier dann noch ein bisschen Trümmer gebaut mit ein paar Steine aus dem Garten. Und ich habe auch beim Häuschen hier noch innen die ganzen Trümmer gebaut. Mit ein bisschen Balsaholz und von Juvela Ziegelsteine im Maßstab 1:48. Ja, wie ihr sehen könnt, ist das Ganze auch schon bemalt. Hat auch schon Wash bekommen. Das ist jetzt eigentlich so ziemlich in der Endphase das Ganze. Die Figuren habe ich schon grundiert, da habe ich aber weiter noch nichts gemacht. Und der Tiger selber, wie ihr sehen könnt, ist auch schon lackiert. Ist gar nicht so einfach in dem kleinen Maßstab so eine Dreifarbtarnung hinzubekommen. War eine Herausforderung, hat aber auch Spaß gemacht. Das war eine ziemliche Tüftelei. Den ganzen Abend über habe ich da dran lackiert, bis es dann halbwegs annehmbar aussah. Ich habe das Modell auch schon ein bisschen gealtert mit einem Ölfarbenwash und habe auch schon ein paar Lackschäden aufgetragen. Als nächstes geht es hier an die Verschmutzung. Ja, und allgemein das Diorama, das sollte eigentlich relativ bald fertig sein. Jetzt nachdem klar ist, in welche Richtung das jetzt gehen soll. Seit dem letzten Update habe ich angefangen von Revell eine 1:32er F4F Phantom 2 zu bauen. Ist gedacht für den In-Foreign Service Gruppenbau. Der ist leider schon vorbei seit Ende Mai, aber das soll mich jetzt nicht davon abhalten, das Modell relativ zeitnah noch fertigzustellen. Eigentlich war für den Gruppenbau als Eintrag geplant von Trumpeter eine 1:48er MiG-23 in ostdeutschen Farben. Das habe ich im letzten Update mal erwähnt, dass ich das demnächst bauen will. Da hatte ich allerdings das Problem, dass ich nicht so recht rausgefunden habe auf die Schnelle, was für Farben ich da für die Tarnung für den Innenraum verwenden kann. Und bei Flugzeugen der Bundesluftwaffe ist es ein bisschen einfacher. Die Phantom hier, die sollen die relativ schwierige Norm 81 Tarnung bekommen. Und da gibt es netterweise hier von Hataka so ein Farbset dafür, mit dem sich das relativ leicht realisieren lässt. Und ja, dann kann ich die Farben von Hataka gleich mal ausprobieren. Da wird ja im Moment viel drüber geredet und dann kann ich mir da auch gleich mal eine Meinung dazu bilden. Grundsätzlich verwende ich sehr gerne meine Revell-Farben, aber jetzt für diese relativ komplizierte Norm 81 Tarnung ist das ein bisschen schwierig, weil da müsste man sich alles selber anmischen. Und diese Grau- und Grüntöne sind doch sehr speziell. Da möchte ich dann das Risiko nicht eingehen. Grundsätzlich, das Modell ist sowieso mehr nur ein Testobjekt. Deswegen stört es mich auch nicht so sehr, dass der Bausatz relativ schlecht passt. Das hätte ich jetzt auch nicht gedacht.
Ich dachte, den baue ich relativ schnell zusammen und komme dann schnell ans Lackieren. Das war ein Irrtum. Die Passgenauigkeit im Ganzen ist relativ schlecht. Das hätte ich nicht erwartet. Musste viel spachteln hier am Rumpf, aber auch an den Flügelwurzeln und besonders hier vorne an den Lufteinlässen. Auch diverse Teile von den Fahrwerksklappen und den ganzen Hydraulikhebeln, die da unten drin sind, die passen teilweise überhaupt nicht oder sehen auch gar nicht aus wie am Original. Das ist ein bisschen ärgerlich, aber ja, ich als Panzerbauer kann das verschmerzen. Das ganze Spachteln und Schleifen bringt es halt auch mit sich, dass man dann diverse Details hier verliert, Nietköpfe und auch die Paneellinien. Da habe ich mir dann gleich noch ein paar neue Techniken angeeignet. Ich hatte schon länger von Tamiya hier dieses Gravierwerkzeug, mit dem man die Paneellinien nachziehen kann. Und dann habe ich mir für die Nietköpfe, die ich weggeschliffen habe, dann noch hier so ein Rädchen besorgt von Trumpeter. Ist gut, das zu haben, funktioniert auch relativ gut, wenn man weiß, wie das geht. Ich habe es jetzt in all den Jahren, in denen ich Modellbau betreibe, eigentlich nie gebraucht, so ein Werkzeug, aber für so ein großes Modell ist es eigentlich schon notwendig, dass man da dann die verlorenen Details wiederherstellt. Jedenfalls ist das Modell für mich sozusagen jetzt ein einziges Testobjekt, sowohl fürs Werkzeug als auch für die Hataka-Farben. Und ich habe da keine besonders großen Erwartungen mehr dran. Ich denke, es wird am Schluss ganz annehmbar aussehen, aber wenn es das nicht tut, bin ich jetzt auch nicht traurig. Mein Diorama mit dem Panzer II Wrack ist seit dem letzten Update auch ein bisschen vorwärts gekommen. Ich habe den Reiter komplettiert und hier die Straße auch schon gebaut. Da habe ich hier von Mini-Art diese vakuumgeformten Straßenplatten verwendet. Die kann man sich relativ leicht zuschneiden und dann aufkleben. Mir schien das ein bisschen zu aufwendig, da die Pflasterstraße selber zu bauen. Und diese Mini-Art-Sets sind wirklich nicht teuer, sehen ganz passabel aus und sind auch einfach in der Anwendung. Also sollte ich nochmal in der Zukunft in die Verlegenheit kommen, größere Straßenbelege anlegen zu müssen, dann werde ich da wieder so Mini-Art-Platten nehmen und mir die zuschneiden. Das ist wesentlich einfacher. Des Weiteren ist das Diorama mit einem Schnellreparaturmörtel von PCI überzogen, was das Ganze sehr stabil macht, und dann können wir als nächstes hier mit der Modelliermasse drüber gehen und das Gelände noch ein bisschen feiner vorformen. Außerdem ist es relativ grobkörnig, da beißt dann die Modelliermasse auch schön rein und hält auch gut. Der Reiter, ja, war relativ aufwendig, weil er ziemlich viele Fotoetz-Teile bekommt, hier für die Steigbügel und auch für das ganze Zaumzeug. Das Zaumzeug habe ich allerdings selber dann aus Papierstreifen und Sekundenkleber aufgebaut. Die Fotoetz-Teile waren einfach viel zu störrisch. Ich hätte sie vielleicht auch weich glühen können, aber ich finde, Papier geht 5-mal schneller, sieht genauso gut aus, und wenn man es dann mit Sekundenkleber aushärtet, kann man das später auch gut bemalen. Am Schneider CA Panzer von Hobbyboss in 1:35 habe ich seit dem letzten Update nicht weitergearbeitet. Der braucht nach wie vor nur seine Detailbemalung und die Alterung. Da hatte ich schlichtweg einfach keine Lust drauf. Es ist auch so, ich hänge noch mit der Videobearbeitung ein bisschen hinterher zu den Sachen, die ich bis dahin gefilmt habe. Das muss ich noch alles editieren und zusammenschneiden. Das möchte ich eigentlich vorher erst unter Dach und Fach haben, bevor ich dann wieder das nächste film. Also bitte da ein bisschen noch um Geduld. Ich denke, diesen Sommer wird es auf jeden Fall noch fertig. Aber ja, man muss auch Lust dazu haben. Und wenn ich keine Lust habe, da weiterzumachen, dann ist das Ergebnis auch nicht so gut. So viel zur Werkbank, und jetzt schauen wir uns noch an, was ich mir sonst so an neuen Bausätzen gekauft habe seit dem letzten Update.
Ja, da waren schon ein paar interessante Sachen dabei. Zum Beispiel von CMK, die S-Boot-Besatzung in 1972. Wie ihr sehen könnt, ich habe hier ein angefangenes S-Boot von Revell. Das habe ich mal vor ein paar Jahren angefangen zu bauen. Habe dann aber aus irgendeinem Grund, den ich nicht mehr kenne, aufgehört. Ich glaube, es hat irgendwas damit zu tun mit der Bemalung vom Deck. Oder hier drin mit den Torpedorohren. So genau weiß ich das nicht mehr. Auf jeden Fall möchte ich da im Laufe des Jahres damit weitermachen. Und die Besatzung von CMK wird da auf jeden Fall recht schön drin aussehen. Von Revell gibt es da auch Figuren dafür. Die sind mehr aus diesem Weichplastik und nicht so schön detailliert. Und ich dachte mir, wenn ich das mache, dann heißt lieber gescheit. Ab Mitte Juni bin ich dann noch für eine gute Woche im Urlaub, und zwar in Südtirol. Da war ich noch nie so richtig, da bin ich immer nur möglichst schnell durchgefahren, weil ich ans Meer wollte. Jetzt möchte ich mir die Gegend aber mal genauer anschauen, ein paar Tage lang. Wandern gehen, gut essen gehen, was man eben so in Südtirol macht. Ja, ist halt eine klare Sache. Für die Zeit, wo ich weg bin, habe ich aber Videos vorbereitet für euch. Also der wöchentliche Turnus bleibt erhalten. Und wenn ich wieder zurückkomme, wer weiß, vielleicht gibt es noch ein Video zu Südtirol als solches. Je nachdem, was ich da zu sehen bekomme und wie interessant es vielleicht für euch auch ist. Soweit so gut, soviel zum Update. Ich hoffe, euch hat es gefallen und wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Hamika Barkas.